Und nun ist es mal wieder Zeit für Assi-Reviews mit Baron Wilhelm von Assi. Heute El Dorado. Yo, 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 das ist das geilste Maker-Spiel, das ich je in meinem Leben gespielt habe. Sorry, ich bin gerade auch ein bisschen verpeilt. Und das liegt nicht daran, dass ich gestern noch auf einer Party war, auf der mit so einem Bierfass auf dem Kopf zerschmettert wurde und ich mir danach mit drei Polizisten noch eine Bon geteilt habe. Denn das hat auch alles nicht stattgefunden. Nein, das liegt daran, dass ich gestern unbedingt noch El Dorado durchzocken wollte. Also, da ist dieser Typ namens Hernandez und der ist ein Spanier. Ich habe auch schon Spanier gesehen, als ich damals auf Malle war. Moment, da gab es eigentlich nur Engländer und Russen. Ich habe doch noch nie einen echten Spanier gesehen. Aber wir kennen doch alle diese lustigen Spanier, die sich immer von Ochsen jagen lassen und immer nur Paella fressen und Sangria saufen. Sangria saufen und immer mit harten Brötchen rumklappern. Aber Hernandez ist nicht so einer. Hernandez ist so einer, der immer Bling Bling suchen will. Ey, Bling Bling sucht man nicht einfach. Bling Bling muss man sich mit Coolness verdienen. Und ihr seht ja, wie cool ich bin. Na. Und während er sein Bling Bling sucht, stirbt er dauernd. Denn darum geht's in diesem Spiel. Ums Sterben! Was anderes kann der Charakter nicht. Er kann nur Bling Bling aufsammeln oder sterben. Oh, guck mal, ein Baum. Oh, guck mal, ein Seil. Oh, guck mal, ein Fisch. Oh Mann, ich hab Malaria. Die Todeschance bei diesem Spiel sind höher als bei Russisch Roulette. Ich habe auch schon Russisch Roulette gespielt und jedes Mal verloren. Nee, frag nicht. Ja. El Dorado ist wirklich so schwer. Ich habe gehört, dass sich die Macher von Ninja Gaiden, Dreamland R und Super Golden Goats erhängt haben, nachdem das Spiel erschienen ist, weil sie es nicht über Level 2 geschafft haben. Ja. Jedenfalls hat es mich eine ganze Nacht gekostet. Was hätte ich in dieser Nacht alles tun können? Mit einer Frau schlafen, der Star auf einer Titan Party sein oder ein illegales Autorennen gewinnen. Naja, das habe ich alles eh noch nie gemacht. Hätte ich letzte Nacht bestimmt auch nicht gemacht. Ich bin Baron Wilhelm von Assi. Und ich singe mir jetzt selber ein Schlaflied. Schlaf, mein Kind, schlaf ein. Lass alle Sorgen vergessen sein, das heute ist bald lange her und El Dorado ist kackenschwer. Schlaf, mein Kind, schlaf selig, ruhig, still und friedlich. Der Mond scheint auf dein Bettchen herab und ich stink voll bei El Dorado ab. Schlaf, mein Kind, schlaf fest, solang du dich morgen wieder wecken lässt. Am Himmel funkeln die Sterne, während ich El Dorado von meiner Platte